Wie auf dem Etikett gut zu erkennen ist, wurde das Weingut in Trizzi 1885 gegründet. Heute wird das Trentiner Familienweingut von der vierten Generation geführt. Klima, Böden und Mensch sind für die Intriccis die drei Wurzeln der Qualität. Dieser Pinot Grigio kommt aus den Lagen Masetto und Palu. Dort stehen die Reben auf unterschiedlichen Böden. Zum einen auf wärmespeicherndem Kalk- und Lehmböden und zum anderen auf schotterigen und kalkhaltigen Boden. Im Glas haben wir ein Grün-Gelb. Im Bouquet haben wir Aromen von Birne, Apfel, etwas Quitte, Honigmelone, etwas Haselnuss, Heu und blumige Noten. Am Gaumen ist aber ein füllig, seidig, sehr reintönig, mit einer zarten Frucht, einer feinen Würze. Er ist elegant und hat einen sehr langen Nachhall. Dieser Wein passt perfekt zu Meeresfrüchten und gegrilltem Fisch. Der Pinot Grigio, der sich in Deutschland ja vieler Liebhaber freuen kann, hat leider aufgrund der gestiegenen Nachfrage und der daraufhin produzierten Massenware auch viel von seinem Image verloren. Aber so schöne Beispiele wie dieser Wein zeigen uns, dass es auch Spitzenqualität zu vernünftigen Preisen gibt. Wir bewerten diesen Wein mit 85 von 100 Punkten bei dem Lagerpotenzial bis 2011. Das Chardonnay-Glas aus der Enotheca-Serie ist unserer Meinung nach das passende Glas dazu.